Hallo miteinander, hier ist EDB. Das ist Bern und nicht Berlin. Ich bin frisch angestellt vom SRF und ich zeige euch, was mega wichtig ist am Gurten und was man sein lassen kann. Man kann rauflaufen oder man kann auch mit dem Gurtenbändli rauffahren. Ich würde allen empfehlen, nehmt lieber das Gurtenbändli, weil rauflaufen, ich habe vorher den Dabu gesehen rauflaufen und diesen Scheiß wollt ihr nicht mitmachen. Also man nimmt anscheinend hier seine eigenen Gläser mit. Ich weiß nicht, wie gut ich das finde, weil grundsätzlich gehen Arbeitsplätze verloren für die, die die Mehrwegbecher abwaschen. Das hier ist die Waldbühne, da spielen ein paar Acts, unter anderem ich. Das ist die geilste Bühne, habe ich gehört am Gurten, und auch die einzige relevante. Hier kann man ein bisschen schiessen, würde ich wahrscheinlich nicht. Hallo! Wir sind hier vor dem Supermercado-Zelt. Mein Cousin arbeitet hier an der Bar. Wenn ihr Vergünstigungen wollt, fickt euch! Wir sehen hier im Hintergrund eines der Bronco-Exemplare. Das sind die Securitas hier. Ich finde, wenn man am Gurtenfestival ist, muss man so einen reiten, hinten auf den Rücken kumpen. Und wenn ihr es dann 3 Minuten schafft, bekommt ihr ein gratis Konzert von mir. Lauft nicht runter, man kann rauf nicht laufen. Es ist nicht genormt. Was, die Treppe ist nicht genormt. Die Stege da hin, die ist genormt. Da kann man rauflaufen. Da rutscht man nur aus, vor allem wenn man ein paar Promille drin hat. Wenn ich das hier bauen würde, dann gäbe es wahrscheinlich eine Rolltreppe. Das ist eigentlich genius, Mann. Das wär's gewesen mit meinen Festival-Tipps. Bitte gern geschehen. Eddie, wie oft bist du eigentlich schon da oben gewesen? Mama sagt, bei der Pass gut auf die Ich bin noch nie am Gurten-Festival gewesen. Bern und nicht Berlin.